Hey, ich glaube, dich kenne ich nicht. Hier ist Claire. Erinnerst du dich? Barkeeperin im Afterlife. Oh. Der Söldner, auf den man sich verlassen kann. So einen brauche ich jetzt. Okay. Ich brauche einen Fahrer. Straßenrennen. Komm in meine Werkstatt, dann erfährst du mehr. Wo ist deine Werkstatt? Arroyo, Valley Street. Hübsch dort. Kann man nicht hochgehen. Alles klar, ich komme hin. Falls ich nicht da bin, wenn du kommst, warte einfach. Bin nach meiner Schicht im Afterlife da. Okay, bis dann, Claire. You don't believe in no fate. I might just pick up your brain. Sending your dreams, you pray. Yeah, I'm having your brain. Sending your dreams, sending your brain. Gang. Sending your dreams, living your brain. You're living your brain. Come, son, baby. Scully in the gullies. Claire? Unterm Wagen. Hey Claire, fette Maschine. Du kennst dich aus und hast Geschmack. Darf ich vorstellen? Die Bestie. Bier ist im Kühlschrank, wenn du willst. Danke. Also, warum bin ich hier? Ich brauche einen Fahrer. Dich zum Beispiel. Ein Fahrer? Und du navigierst? Nicht ganz. Dieses Rennen bestreiten Fahrer und Schützen. Und was bist du? Schützenkönigin oder Fahrschulabbrecher? Eher Motortunerin. Ist mein Ding. Außerdem schieße ich gut, fahre aber keine Rallyes. Ich hoffe, du hast es drauf am Steuer. Du machst das aber nicht zum ersten Mal, oder? Keine Sorge. Hab schon viele Runden gedreht. Und dein letzter Fahrer? Aufgehört? Kann man so sagen. Ist letztes Jahr bei einem Rennen gestorben. Tut mir leid. Okay, Claire. Du hast einen Fahrer. Okay. Es sind 4 Rennen. Das erste im Stadtzentrum. Danach kommt eins in den Badlands, dann Santo. Und das letzte in Watson. Was springt dabei für uns raus? Die ersten kriegen Geld. Wenn wir gewinnen, teilen wir 50-50, okay? Ab jetzt schon Gänsehaut. Hab auch ein Auto. Warum nehmen wir nicht das? Kommt drauf an, was es so kann. Hier geht's nicht nur um Tempo. Das wird viel, viel krasser. Keine Sorge. Ich fahr keine Seifenkiste, okay? Dein Auto, meins. Du bist am Pedal. Du entscheidest. Wann geht's los? Es gibt eine Qualifikationsrunde. Die müssen wir fürs Finale abarbeiten. Und wie? Wir müssen in mindestens 2 Rennen unter den Top 3 sein. Treffen wir uns im Stadtzentrum. Ich schick dir alles. Wenn du übertunte Motoren heulen hörst, bist du richtig. Wir sehen uns dort. Behaupt ihn mit Kugeln! Going quick in the Spanish, got me your banish, and now you're falling behind. Till I vanish, I manage to make you panic. I'm hard to follow, nobody's got a shadow that's taller than mine. Got this rap shit down with signs of my alliance. It's always defined the laws of the language. We only alphabet vowels, the consonants are reclined. We're never giants, but we master for nameless. Don't be hating your bitches because we're taking the vicious and busted vocals that be scared. I'm lost.
Einen schönen guten Morgen, Night City. Wenn ihr auf dem Weg zur Arbeit durch den Corpo Plaza müsst, solltet ihr vielleicht einen Umweg fahren. Außer ihr steckt gerne im Stau. Ein beschädigtes Fahrzeug des beliebten Delamain-Taxidienstes blockiert die Straße. Die Ursache für den Unfall ist bisher noch unklar. Wenn irgendwelche Konzernarschkriecher unter euch heute mit Pünktlichkeit beim Chef punkten wollten, versucht's lieber morgen nochmal. Einen schönen guten Morgen, Night City! Ist es ein Hologramm? Eine Fata Morgana? Nein, Freunde, die Sonne scheint wirklich. Also stöpselt euch aus, geht raus und genießt das echte Wetter. Claire, kommst du? Ich bin schon da. Super. Ich auch gleich, versprochen. Okay, cool. Bis gleich. Ah, Sekunde. Welches Auto willst du? Deins. Okay. Die Bestie schnurrt schon. Schon unterwegs. Bis dann. Ja, stimmt. Weiß nicht. Hey, ich hab ein Bündel auf dich gesetzt. Verlieren gibt's nicht, klar? Was? Guck mal, Samson. Frisch Fleisch. Wäre peinlich, gegen sowas zu verlieren. Chill mal. Der fliegt doch in der ersten Kurve raus. Ich habe gerade zu tun. Pachi, Pachi! Ich hab Moni auf dich gewettet. Hol alles aus der alten Karre raus. Mach deine Mutter stolz. Hast du gehört, was Pete Samson letztes Jahr gebracht hat? Ich bin so erfolgreich. Ich war auf dem Timecover, Samson. Meinst du das Finale? Sein Sieg? Nee, das erste Rennen. Little China, Kabuki, die zieht gerade in Northside. Ah ja, aber da wurde Samson doch bloß Zweiter. Nicht ganz. Samson hat Massdrummer angeheuert, hinter der Ziellinie die Gewinner umgelegt haben. Und dann war der listige Samson Erster. Was hältst du von denen? Von diesen Rotzombies? Was soll ich von denen halten? Ich zerfick die! Richtig so, Chumba. Dachte schon, du wärst nervös. Denn hinter dem Steuer muss man chill sein. So cool wie flüssiger Stickstoff. Hey, ich bin chill. Und wir zeigen diesen Konzernfotzen, was wir in Vista del Rey von Monochromern halten. Schön, dich zu sehen. Was hältst du davon? Das sage ich dir nach dem Rennen, falls wir in einem Stück ankommen. Hey, wir gewinnen das Ding. Ja doch, ich werde auf die Tube drücken. Wir machen eine Menge Konzernleute mit. Woher weißt du das? Gehörte mal dazu. Abends Dampf ablassen war wichtig. Entweder das oder Stress.
Burnout und eine Freifahrt mit dem Traumateam. Schreibtischtote gibt's hier nicht, aber Sanitäter haben trotzdem alle Hände voll zu tun. Und wenn einer stirbt, hat das keine Folgen? Den Bullen ist es egal. Die stopfen nur Daten in ihre Unfallberichte und das war's. Eine Kugel im Kopf zählt also als Unfalltod? Auf manchen Straßen schon. Irgendwelche Tipps vorm Start? Schön den Fuß auf dem Gas lassen. Mein Job ist es, die anderen zu bremsen. Unterm Strich gewinnt der Schnellste dieses Rennen, nicht der mit der dicksten Knarre. Schnell fahren, alles klar. Oh, nimm diesen Splitter. Wofür ist der? Er zeigt dir die Route. Ohne wärst du so gut wie blind. Wir müssen alle Checkpoints erwischen, sonst sind wir disqualifiziert. Wenn du noch chillen willst, mach das. Ich bin beim Auto. Wann geht's los? Auf dem Splitter ist alles drauf. Nicht. Thank you.
haben gewonnen. Erster Platz. Du klingst überrascht. Erster Platz. Ich bin nicht überrascht. Es ist nur... Der erste Platz, ich weiß. Warten wir kurz an der Ziellinie. Zur Sicherheit. Alles klar. Fährst du jedes Jahr mit? Ist jetzt mein viertes Jahr. Das erste habe ich gewonnen. Wer einmal dabei ist, kann nicht aufhören. Kann oder will? Wo ist der Unterschied? Machst du es für die Eddies? Den Sieg? Den Ruhm? Warum fährst du? Es ist, als wärst du besessen. Gewinnst du nicht gern? Hängt davon ab, was es zu holen gibt und was zu verlieren. Ja, der Preis kann hoch sein. Du meintest, dein letzter Fahrer ist fort? Lass uns nicht darüber reden. Okay, klar. Soll ich dich mitnehmen? Ja, okay. Dann fahren wir. Face, face, tatted on my face, yeah, my heart's heartbreak. I ain't scared of shit, man, I'll say it.